. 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 Geil, Mann! Hey, Eitelmann! Geht's euch eigentlich noch? Sie müssen uns gar nicht so oft geben. Wir sind ihre Gäste. Fabian, cheers. Es wird ja super. Eine Höhe. Ich gehe mit. Luca. So, enjoy einen schönen Weihnachtsabend. Stimmt. Es ist ja Weihnachten. Also, ich gehe dir ins Bett. Gute Nacht. Gute Nacht. Gute Nacht. Es ist so schön heimelig und kuschelig da. Mhm. Ich freue mich auf morgen. Bist du? Mhm. Gute Nacht. Gute Nacht. Bist Vanessa bei euch? Äh, nein. Ich dachte, sie ist mit dir gefahren. Oh, shit. Vanessa! Vanessa, mach keinen Scheiss! Vanessa! Vanessa! Nee! Wo bist denn du? Vanessa! Was? Nein! Was? Nein! So, dann wünsche ich auch eine gute. Bitte. Heute war ein anstrengender Tag. Maxi. Oh! Oh! Nein! Mann! Ja!! Wie ist das? Mann! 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 Hahaha! Das macht nichts. Hey, es bringt nichts, wenn du so allein vor dir hinsicht. Ja, wir haben jetzt nur noch uns. Es macht es für uns nur noch schlimmer, wenn du... Mittag in Ruhe! Ich verstehe dich ja nicht. Wir sind alle verloren!